buddy. Here. Hey, come on, buddy. Right here. Hey, buddy. You fucking up. Come on, buddy. Stop. Let go. Look, watch out. Es ist unglaublich, dass 2023 die Leute immer noch nicht zu 100% wissen, wie sie in so einer Situation umzugehen haben. 3 Millionen neue Hunde in Deutschland seit Corona existiert. Mittlerweile müsste es dann über 10 Millionen Hunde sein hier in Deutschland und die Leute haben wirklich keine Ahnung. Solche Kommentare bekomme ich massenweise und ich muss jedes Mal den Kopf schütteln. Ihr habt hier gerade das beste Beispiel gesehen. Der Hund wurde mit eiskaltem Wasser überkippt, also über die Schnauze drüber. Die haben sogar mit Milch haben sie versucht, den Hund damit zu lösen. Es hat nichts gebracht. Es gibt zwei Dinge, die wirklich effektiv sind und die zeige ich euch jetzt. Als allererstes könnt ihr etwas zum Keilen nehmen. Muss natürlich stabil genug sein, um in den Kiefer zu passen. Und dann könnt ihr von oben auf die Zunge drücken oder von oben nach unten hebeln. Es gibt Braking Sticks, die kann man dabei haben. Die gibt es extra genau dafür. Die sollte man eventuell sich mal angucken. Und die zweite Methode ist einfach, ihr nehmt euch eure Leine, die ja hoffentlich jeder dabei hat, wenn er mit seinem Hund unterwegs ist, dass das genau hier an der Kante ist, sprich wirklich unter dem Kiefer. Also unter den Kieferknochen und dann hier hochziehen. Dann die Luftzufuhr von den beiden Adern abklemmt und dann sollte der Hund entweder loslassen oder bewusstlos werden. Der Hund stirbt nicht sofort, aber er sollte bewusstlos werden und das ist das Ziel daran, weil dann löst sich der Kiefer automatisch. Das ist wie bei einem Menschen, der zusammensackt, wenn er bewusstlos wird, dann könnt ihr die Hunde sozusagen trennen. Und vor allen Dingen die Hunde am Anfang immer fixieren. Ganz, ganz wichtig. Wenn der Hund jetzt angefangen hätte zu schütteln, dann wäre hier hoffentlich verloren. Vergesst nicht, das Herz rot zu machen und das Plus wegzumachen, wenn ihr wirklich hilfreichen und sinnvollen Content haben wollt. Haut rein.